Begrüße ich euch mal direkt vom Strand. Wir haben heute Morgen noch fleissig gearbeitet, haben noch ein paar Sachen gebucht und den Vlog von gestern fertig geschnitten. Jetzt geniessen wir noch ein bisschen die Sonne und das Meer und wollen heute eigentlich noch dort zu dieser Insel raus. Das ist Shark Island. Dort kannst du mega schön schnorcheln und dort siehst du eben auch noch kleine Haie. Aber erst am Oben, also erst so ab dem 4, 5 und darum nehmen wir es jetzt noch ein bisschen gemütlich und fahren dann nachher mit einem Kajak rüber. And what is it worth? You don't even have enough to ever say that you're sorry. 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 You never wrong and I'm never right and you never around. Terrified, that's why I can't see the day we always Ich habe einen Hai gesehen! Just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get. Fein. Teuer, aber fein. Was hast du vorher gesehen? Ein Hai. Ein riesengroßer, nein, so. Mega cool. Echt so ein Hai-Miniatur, lustig. Da siehst du so und denkst, ist der noch so weit Nein, weg? Wirklich. Und das ist einfach, also das ist, ich weiß auch nicht, 1, 2 Meter weg und das ist einfach so groß. Also. Was machen wir mit der Shark Island? Ja, weiß nicht, wenn man sie auch hier sieht, müssen wir ja nicht unbedingt raus. Weil das Kajak mieten ist schon noch relativ teuer. Lieber mal so schnell mit das Kajak mieten. You're selfish. You're selfish. Die anderen dort draussen schnorcheln. Das ist der Flo. Er ist schon über eine Stunde draussen. Er hat gesagt, er will jetzt noch einen Hai filmen. Er hat jetzt die Kamera mit rausgenommen. Der Bildschirm ist zwar kaputt, man sieht nicht, was man filmt, aber Aufnahmen kann man trotzdem noch machen. Jetzt bin ich gespannt. Ich hoffe, es ist ein gutes Zeichen, dass er so lange draussen ist. Kann auch ein schlecht sein, dass er keinen gesehen hat und darum so lange rumschaut, bis er endlich noch einen sieht. Ah, jetzt ist er langsam auf dem Weg zurück. Bin gespannt. Ja, wer kommt denn da? Er lacht. Und? Nein, das du noch nie. Also, Das war ein Walhai gewesen? Drei Sachen. Erstens. Geht die Kamera wieder? Ja. Nein! What? Der Bildschirm war auch schwarz, jetzt geht er wieder. Ja, keine Ahnung Ja, wieso, aber sie geht wieder. Yeah! Zweitens, ich bin so einem Spaniockel begegnet, der sagt, hey, ich muss aufpassen, er sei von einem Fisch gebissen worden. What? Ja. Und ich gesagt, ja, was, dass er ihn angegriffen hat? Und so, ja, er hat ihn angelenkt und dann sagt er hinter ihm noch wegen den Fuß gebissen. Aber nur ein bisschen, es ist nicht schlimm und so. Und dann dachte ich, ah, okay, ja, ist gut. Und dann bin ich so geschaut und ich habe ja vorher auch schon ein paar von denen gesehen. Und ich habe nie etwas gemacht. Und nachher hat er mir eben gezeigt, wo das er ist. Dann bin ich schauen, dann bin ich filmen, oder? 1,5 Meter, so, bin ich von ihm weg gewesen. Plötzlich schwimmt er sich auf mich zu und ist mir auch hinterher und ich halt so rückwärts, ganz so paddeln, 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 paddeln. Und dann nicht mehr, also ist mir die ganze Zeit hinterher, mir die ganze Zeit angreifen und ich dann hin und her und eine Runde rein, aber bin halt, weil ich, also das hat keine so Flossen gehabt, darum hat er wahrscheinlich Fuß gebissen. Und ich habe ihn dann halt immer so abwehren, also auf mich können beißen. Ja, noch etwas jetzt. So geil, hä? Eben, wegen dem Hai und so. Ganz am Anfang gehe ich raus und da sehe ich ganz so am Ende von sich von einem recht grossen, also grösser als der, den ich vorher gesehen habe, vielleicht so, oder? Und dann, ja, der ist er gerade wieder weg und ich bin noch am Filmen gewesen. Ach, keine Ahnung, man wahrscheinlich muss nachher schauen, oder? Aber man sieht ihn wahrscheinlich nicht gut. Und nachher bin ich auch weit raus, bis zu den Felsen. Und nachher schwimme ich da zurück, oder? Und setze ein bisschen da rüber, weil ich dachte, ja, der ist in die Richtung geschwommen, vielleicht sehe ich ihn noch und so, oder? Und dann bin ich da retour. Und dann bin ich eigentlich schon wieder rausgekommen, jetzt ohne Scheiß gerade vorher. Ich weiss nicht, ob ich sehe, rumschwadern. Ja. Etwa 5 bis 10 Meter von da entfernt ist einfach noch mal so ein Hai. Und dann bin ich schön hinterher. Ich habe dreimal einen Hai gesehen und ich glaube, es sind zwei verschiedene Haie gewesen. Mega cool. Ja. Also mein Highlight ist natürlich, dass du deine Haie gesehen hast und dass die Kamera wieder geht. Das ist ja mega cool. Ja, mein Highlight ist auch, dass mir die Fische nicht in die Fuß gebissen haben. Ja, das ist auch ein Highlight. Hey, ich bin so gespannt, Hey, dass wir haben es nochmal ein Highlight. Was? Pasta. Pasta, ja. Gut, also gehen wir. Gehen wir heim Pasta machen. Gut. Ich habe mega Hunger. Also soll ich spinnen? Ja, spin heim. 1, 2. Selfish. We beat the pasta, bubbling up just like lava, eat it like a salad, penetrating through your body, with the massage, with that pocket. Yes, you know we never stop, we never rest, ya. The black people keep it moving fresh, ya. And we won't stop until we get ya, till we get ya, say it. Gute. Das war jetzt ein richtig, richtig feines Znacht gewesen. Sind zwar beide voll wie eine Bolle. Nein. Nein, Spass beiseite. Wenn wir ehrlich sind, haben wir es gestern Abend voll verschwitzt, den Vlog zu beenden. Es ist jetzt nämlich schon wieder der nächste Tag. Ihr seht, die Sonne scheint. Und wir machen heute gerade weiter. Darum beenden wir den Vlog jetzt hier so. Am Morgen vom nächsten Tag. Und ja, wenn ihr den nächsten Vlog dann wieder einschaltet, geht es genau hier weiter. Also, wir sehen uns, je nachdem, wenn ihr das Video schaut, in ein paar Sekunden wieder. Also, tschüss zusammen, bis bald.